Wieso? 2 Sekunden, bevor sie die Aufnahme gestartet hat, hat sie gesagt, «Let's hit the road, Jack.» Und jetzt Ja, don't reden you wir. come back no more, no more, no Weißt, more. es ist nicht nur so, das sind nicht nur wir zwei, die jetzt den Song für eine Woche im Kopf haben, sondern potenziell Hunderte von Leuten, die halbschlau Vollherz hören. Das ist so ein klebriger Sieg. Danke, Jennifer. Merci vielmal. Weißt, Ich finde gerade das mega exasperated nach schön, einer. wenn jetzt 100 Leute Danke sagen die nächste Woche. Ich finde das mega Nein, schön. es ist so ein Nein. Und dann ist es immer, no, aber es ist so ein. Es ist aber ein guter Song. Es ist, von wem ist eigentlich das Original? Weil ich habe immer so, das, weißt du, so den Manhattan Transfer aus den 80er Jahren, aber ich glaube, das ist wirklich so aus den 50er, 60er Jahren, oder? Haben wir irgendwelche so Jazz-Buffs in unserer Hörerschaft? Aber weißt du mit was? Jetzt habe ich gerade so einen Flashback. Ich verbinde den Song, ich habe keine Ahnung mehr, wie die Sitcom heisst. Ich verbinde den mit einer amerikanischen Sitcom. Mit irgendwie, es ist so ein Plüschtierli auf einem Sofa mit Menschen, nicht Alf. Ich kann gerade sagen, okay, nein, das hast du mir gerade den Wind aus. Was, ein Plüschtierli auf dem Sofa? Es hat den Ja, Flat Eric gegeben, das ist der einzige, der mir sonst in den Sinn kommt. nein, es ist so eine ganz dumme amerikanische TV-Serie gsi. So ähnlich ein bisschen wie «Married with Kids», also weißt du, so was völlig Debiles. Ja. Hey, Die haben den Opening-Liner gehabt, «Hit the road, Jack». gut, ich sehe es deinem Gesicht an. Das ist schön, wenn wir uns so direkt sehen. Du bist jetzt schon am Googlen. Ich weiss nicht, von was die andere Frau redet, aber wir tun auf jeden Fall, wir haben es schon x-mal versprochen in diesem Podcast, wir tun nicht mehr singen. Ist gut? Ah, sie seufzt gerade nur. Okay. Sie so, also ich merke es, Jennifer kann es für heute nicht 100%ig garantieren. We'll try. Nein. Wir geben euch das Beste. Darf ich ganz schnell einen Schwank aus meinem Leben erzählen, bevor wir starten? Meine Nein, 21-jährige sorry, ich habe es herausgefunden. Es ist also, die TV-Series hat geheißen «Unhappily Ever After». Und die hat so einen Floppy-Hase gehabt auf dem Sofa. Also ist der animiert gsi? Hat der Sachen gemacht? Ja, der hat geredet. Okay, ich finde, das tönt mehr nach einem Weiss schlechten aber auch Trip. nicht, wie das auf Deutsch geheißen hat. Okay. Also ich Aber I würde do. jetzt wahrscheinlich auch in ein Rabbit Hole reingehen, literally, wenn ich das nachher google. Das ist Ja, wirklich so. sorry. Okay, please Okay, also ich habe Jenny vorher vorgewarnt. Es kann sein, dass ich völlig unprofessionell nachher in schnell muss aufstehen und irgendwelche halbwüchsige, nein, sie sind voll Erwachsene, reinlassen. Meine Tochter macht gerade eine Party auf unserer Dachterrasse oben. I'm just saying. Ist gut, es ist schönes Wetter, es ist warm und 21-Jährige haben kein Geld. Und jetzt läutet sie die ganze Zeit bei uns unten und ich immer so, hey, du, jetzt immer einen Türsteher haben, so geht das nicht. Das ist wirklich so. Also falls jemand noch möchte vorbeikommen, who knows, vielleicht sind sie noch oben jetzt am Rocken. Ich finde das cool, ich wäre auch auf der Dachterrasse. Ich habe einfach niemanden Cooles mit Dachterrasse gekannt. Wir sind einfach auf der Chinawiese rumgecampt. Das ist aber auch okay. Und also, ich bin nicht weit von der Chinawiese. Wir können immer noch zu uns auf der Dachterrasse. Nein, ich mache mir immer so ein bisschen Sorgen. Ich habe ja auch schon betrunkene Übungen bei uns auf der Dachterrasse. Und wir haben so einen Altbau, dass, weißt du, so das Geländer, das um die Dachterrasse herum ist wirklich so erstens mal ein bisschen wobbly und locker 15 Zentimeter tiefer, als man wahrscheinlich nach heutigen Sicherheitsstandards überhaupt dürfte bauen. Und ich habe einfach immer so die Vorstellung, wie einfach irgendwie so Kids da oben lallen oder auch Steffis mit ihren Freunden. Und weißt du, so, aber es ist noch niemand runtergefallen, also von dem her, Holzanlangen. Ist Wie gut. in dieser einen Sex and the City Episode. Oh, stimmt, dort ist doch auch jemand vom Balkon gewurzelt. Und dann so «Funk!» Ui, nein, also wir tun jetzt nichts heraufbeschwören. Ich hoffe einfach, es schellt uns nicht im Podcast rein, aber ist okay. Weiss Well. nicht. Nein, Wir können es so machen. Die Person, die schafft, die muss sich auch zeigen. Die muss das schnell wäre recht lustig. Impromptu machen. Hey, und vielleicht gibt es dann einen Skandal, weil dann irgendwie, weißt du, so, irgendwie jemand sagt dann, aber der Manuel hat mir gesagt, er sei in Italien. What? Weißt du, so, das wäre recht lässig. Also, ja. Also wir müssen ja nicht Ja. auf Skandal lostreten, wo es keine braucht. Wir sind ganz unskandalös da und freuen uns sehr, dass wir euch wieder zulabern können. Weißt du, dann sagt sie, Jenny, ich will nicht, dass du singst. Und Oh. dann dreht sie sich um, schnauft einmal und dann lässt sie so einen Lalala raus. Aber das ist mehr, das ist einfach, das ist kein Lied gewesen. Es ist nicht singen, oder? Okay, gut, I'm sorry. Mehr gut. Ich habe noch obszöne Handgesten gemacht für alle, die es nicht gesehen haben. Da können wir sogar noch untertiteln. Es ist wirklich wahr. Das ist das italienisch eigentlich, das da? Das weiß ich im Fall nicht. Nein, ich Weiss glaube nicht.
Also Also mein die Lieblingsversuch, habe ich das schon mal gemacht, als ich in Amerika in der Schule bin, ist wirklich etwas vom Krassesten, was ich machen konnte, mit dem Nagel hinter der Front. Weißt du, jemand den Nagel, weißt du, so, Ja. hinter den Schneidezähnen, so machen. Und ich glaube, das ist auch irgendetwas Italienisches, wo ursprünglich, Vielleicht, I don't oder? know. Ja, Aber aber das ist so ein bisschen, wie du hast nicht den Finger machen in der Schule, aber so hat dann der Principal nicht können sagen, ja, damit was ich auch immer gemacht habe, ist Read Between the Lines. hey, den habe ich nicht gekannt. Nicht? Doch, du musst 3 Finger aufheben und dann einfach sagen, Read Between the Lines. Also es sind natürlich der Zeigefinger, Mittel und der Ringfinger, gell? Read Between the Lines. Mhm. No, es ist nicht der Daumen, also für alle die jetzt versuchen, 3 Finger, nein, that's not the idea. Es sind so Life-Lessons. Ja, das ist auch das Gleiche. Ja gut, der geht, wenn natürlich das Zeichen nicht machen darfst, dann geht er natürlich auch nicht. Aber es ist wie my new favorite shade. Nämlich? Ja, stimmt. Der ist wirklich Aber gut. der Read Between the Lines, den finde ich eben toll, weil der ist einfach so harmlos. Ja, man muss schon ganz schnell ein bisschen studieren, das haben wir gern. Ja, ich finde es gut. Ich finde es gut, wenn man schnell muss studieren muss. Machen das nicht. Das könnte auch ein neuer Claim sein von mir. Wir finden es gut, wenn man schnell ein bisschen muss studieren. Das ist so. Das ist in Ordnung. Ja, das verkauft einfach gar nichts. Nein, das stimmt. Das ist wirklich wahr. Aber wir haben Freude gehabt. Oh, ja. So wahr. So wahr. Hey, Speaking of worst marketing, von worst marketing gehen wir to best marketing. erzähl. Was bist versucht, was bist versucht gewesen, Shit I didn't buy? Was bist versucht gewesen zum Kaufen? Ich bin einfach mega langweilig, weil ich habe zählt das, dass ich Shit tatsächlich gekauft habe, aber wo ich dann zurückgeschickt habe, weil es dann eben wirklich ein Shit war? Können wir wie so eine neue Subkategorie eröffnen? Aber wir haben es doch noch gehabt von der Stella McCartney Kollektion bei H&M, Ja, oder? für die Blazer. Ja, dann habe ich den Blazer bestellt und danach habe ich mega Freude gehabt, weil ich bin dann wirklich, ich habe schnell, es ist ein Spital, es ist nichts Schlimmes, aber ich bin dann wirklich irgendwie, weißt du, so 4, 5 Tage nicht daheim gewesen und dann ist der Blazer in der Zwischenzeit geliefert worden und ich habe ja so Freude gehabt, dass ich überhaupt einen verwünscht habe, weil das ist alles so schnell ausverkauft gewesen. Und Bin danach ist total der Blazer gekommen. Hey, und so etwas habe ich noch nie gesehen. Also, es ist, I'm sorry, backpedalen. H&M hat wieder so eine Limited Edition Designer Kollektion rausgegeben mit der Stella McCartney. Das ist die allererste, die sie gemacht haben. Und auf jeden Fall hat es dort einen schwarzen Wollenblazer gehabt, der noch schön war. Aber auch 330 Stutz. Also, es ist wirklich, anyway, ich habe ihn bestellt und ich habe eben gesehen, dass die alles bis ins XXL gemacht haben. Und beim H&M ist aktuell ein XL ist vielleicht so Grösse 46, 48 und das XXL ist dann schon ein 50. Weißt du, so einfach in meine Mini-Grösse. Hey, und da kommt der Blazer und es ist comical gewesen. Ich hätte ein Foto machen sollen. Der ist mindestens 3 Nummern zu gross gewesen. Das ist eben ein 56 gewesen. Also, gigantic. Weißt du, der ist schon oversized, aber es ist absurd. Es ist oversized, oder? Nein, aber wirklich völlig Ihr Style absurd. ist oversized, ja. Nein, Aber aber es ist einfach es hat so dumm ausgesehen. Ich so, nein. Auf jeden Fall habe ich gefunden, das ist cool. Und dann habe ich ihn zurückgeschickt und dann habe ich im Store, es gibt ja dann immer wieder Leute, die dann Sachen, du weißt, so quasi einzelne also, wenn sie so oversized sind, willst du definitiv auch Ls und so in den Stores dann haben. Und dann bin ich gegangen, dann hat es tatsächlich noch ein XL gehabt und dann habe ich das anprobiert. Und auch das ist viel zu gross gewesen. Also, anyway, ich habe Geld gespart. Ich finde, es hat schöne Sachen gehabt aus dieser Kollektion. Ein paar einzelne Teile. Aber, also, den Shit habe ich gekauft und zurückgebracht und, Aber Geld gespart. wäre das Material wirklich nice? Er ist wirklich schön gemacht gewesen. Also weisst du, wie so, es hat ja, H&M hat ja so eine edle Linie, die Studio-Linie. Also sie haben es recht im Griff, dass sie zum Teil, sind aber auch deutlich teurer als die anderen Sachen. Aber ich habe gefunden, sorry, also 330 Stutz für einen Blazer beim H&M ist schon viel. Aber er ist really nice gewesen, auch vom Material her. Aber ich bin gerade froh, weil es ist viel Geld. Und es ist Geld, das ich jetzt nicht unbedingt möchte ausgeben im fucking Mai, Ende Mai, Juni für einen Wollenblazer. Weisst du, Nein, vor allem nicht mit heute irgendwie 31 Grad. es ist wirklich so. Aber anyway, den Shit habe ich also nicht gekauft. Was ist bei dir diese Woche mit deinem Portemonnaie los? Ja, ich muss ausholen. Ich habe eine neue TikTok-Obsession und das ist eine Korean Grandma. Das ist wirklich, ich glaube, ihr Handle. Und sie ist mega cute. Sie ist wirklich so Oma-Goals. Sie lebt in Korea und sie zeigt uns so ein bisschen ihr Leben. Und sie ist, glaube ich, irgendwie fucking 80. Aber ihr Gesicht sieht aus wie 50. Okay. Die Frau ist smooth, wirklich. Holy moly. Und sie hat jetzt natürlich eine Kosmetiklinie rausgebracht. Anscheinend ist sie schon länger famous, aber ich bin halt die letzte Phase noch. Und sie hat aber etwas Cooles. Sie hat so
Gesichtspads aus Eichel-Jelly, also wirklich Acorn-Jelly. Und es sind so Cool-Down-Patches für dein Gesicht. Okay. Und ich habe dann schon gefunden, Influencer-Shit. Ich habe dann auch wirklich ganz viele Sachen dazu gelesen auf Reddit und so. Und der Kanal auf Reddit ist wirklich begeistert. Und das braucht noch viel, bis Reddit begeistert ist. Ja, wie wir wissen. Mhm. Ich habe gefunden, so jetzt im Sommer, wenn es so heiß ist, und ich bin dann schon immer eine so, dann so irgendwie das Gefühl, jetzt überhitzt. Also wenn das dann so kühl ist und angenehm ist und so, I'm very tempted. Okay, also aber du bist erst tempted, du hast also noch nicht... Nein, ich habe es noch nicht gekauft. Willst du auch eins? Dann bestelle ich gleich zwei, dann können wir Ja, das Buch. please do. Nein, wirklich. Nein, you had me at irgendwie so Oma, die bei 50 aussieht. Ich finde Ja, das ich muss im grossartig. Fall noch schnell. Ich muss im Fall noch schnell suchen. Das ist im Fall, und sie macht auch wirklich ganz cute Videos, wo Okay. sie so einfach irgendwie ihr Zeug zeigt und so. Jetzt haben wir gerade die Diskussion, da merkt man wieder, wer von uns älter ist. Ich so, ist sie nur auf TikTok oder auch auf Instagram? Ich kann wirklich nur Das nicht weiss ich gerne nicht. TikTok. Aber ihr Handle ist wirklich Korean Grandma. Wir sagen das jetzt alle kollektiv. Und ja, genau. Und sie zeigt halt so, was sie kocht und was sie postet und so. Also es ist, ich finde, sie ist mega cute. Ich suche jetzt irgendetwas, wo man sie gerade so gut sieht. Vom Gesicht her. Ja. 1,4 Millionen Follower, excuse Ja, me? also ich bin einfach late to the party. Sie ist schon, glaube mega lang irgendwie famous. Okay, aber it looks fun. Und ich meine, also das da ist sie. Und sie ist einfach irgendwie fucking 80. Okay, Und, das ist ziemlich beeindruckend. und sie sieht wirklich super aus, finde ich. Und sie macht einfach lustige Videos. Also weißt du, so. Okay, also wir wissen alle, also du, der jetzt zuhörst, Ja, du kannst ja. auch nebenher, du kannst uns hören oder Korean Grandma zuschauen, aber ich würde Das ist empfehlen, das so. nachher zu machen, weil ich glaube, die Steffi hat nachher ein Date auf dem Sofa mit der Korean Grandma und wird dort einfach dort eintauchen. Das Lustig ist aus. gut, dann bestelle ich uns zwei, dann können wir mal einen Podcast aufnehmen mit unseren Acorn. Aber das habe ich aber auch noch nie gehört. Acorn Jelly. Ich meine, du bist ja Wirklich? Also ich sehe, also einzelne, es gibt ja wirklich, also du kannst wirklich aus fast jeder Pflanze irgendetwas rausholen, was du in der Kosmetik kannst brauchen, aber so Eicheln? Ich glaube nicht, oder? So Also ich kenne es allgemein, wirklich nicht. Ich meine, wir haben Eicheln bei uns. Weißt du, ich ja. finde es schwierig, wenn du Sachen kaufst, wo so, weißt du, zum Beispiel so Palo Santo Sachen, wo ganz klar eine Herkunft haben in Exot. Dra- Ja. Darf man sagen, ein Übersee, eine Herkunft aus Übersee? ja, wirklich einfach ganz einen klaren indigenen Background haben und dort irgendwie mittlerweile, weiss ich auch nicht, kommst du es fast nicht mehr über, es ist völlig überteuert wegen irgendwelchen White Women, die Palo Santo räuchern. Und dann finde ich so, weißt du, wir haben ja bei uns auch, du kannst ja auch mit unseren Kräutern den reinigenden Effekt haben. Also, es schmeckt vielleicht ein bisschen anders, aber wir haben ja auch Kräuter und Wurzeln und Zeug, die reinigend wirken können. Und dann finde ich so, weiss nicht, muss man Ja, dann muss man. aber darum finde ich so Eicheln, das finde ich eigentlich interessant. Okay, warte, kommt wieder auf die Liste. Geschäftsidee, Fragezeichen. Wahrscheinlich dann Ja, wie so, irgendein Chemiker sagt wie so, Guys, das ist hochgiftig. Nein, wirklich keine Ahnung. ja, vielleicht so ein Plus nicht. Ja, Wirklich? ich denke, du müsstest mal deine PR-Contacts bei Veleda oder so mal anzapfen. Ist So, gut. Haust gerade Veleda Eicheln? voll an. Ich bin so quasi, könnten wir etwas mit diesen Eicheln machen wie der Jenny vor dem Haus? Nein, ich habe keine Ahnung. Aber interesting. Finde ich natürlich spannend. Eicheln, ja. Oh, ja. Nicht? Ja, du bist einfach, du willst dann wie nicht, also weißt du, auf Englisch kannst du so sagen, du bist dann so Acorn Products Influencer. Aber wenn du dann auf Deutsch sagst, du tust Eicheln. Ich könnte einfach, weisst du, ich bin nicht so genau zuhören, weil ich am Zug durchgefahren, I don't know, es könnte ein bisschen ungeschickt werden, das stimmt. Das ist ein bisschen schwierig. Also ich wollte schon mit Eicheln Produkt Influencer, das klingt weird. Okay, also wir tun's auf unsere Maybe-Business-Idee-Liste, ist gut? Ja, und Okay. mit einem guten Rebrand. Okay, ja. Also, wir arbeiten dran. Wir geben uns Mühe. Es ist wirklich, was ich wirklich lässig finde, ich schaue jetzt gerade umeinander, das ist ja mein Büro da, mein Gastzimmerbüro. Und jetzt ist gerade High Noon. Ich habe gestern wieder ein Päckchen bekommen, ich glaube, es sind jetzt 12 neue Sonnenschütze. Also, falls irgendjemand eine Sonnencreme muss testen, ich habe so viel jetzt gerade. I am drowning in SPF. Und das ist
Grossartig. Heute Morgen auch einfach, weißt, schnell raus posten und ich einfach so slather it on. Die Ärmel überall. Jetzt kann ich's einfach richtig einfach brauchen. Ist geil. Das ist gut. Ja, schau, wir kommen jetzt es ist wirklich ein scheiß Tag Sonne und die kommen schon wieder da, die braunen Flecken da. Damn Melasma, es ist wirklich mühsam. Wirklich da oben. Ja, Kommen dann du grad weißt, grad das Sonne. Einzige, was wirklich funktioniert neben einem 50er ist verdammte Kappe. Ja, ich weiss, ich bin ja heute fleissig mit Käppli in der Fanzone von der Schweizer Hockey-WM zu Altstädt rumgelaufen. Okay, also mit Käppli. Aber ist das wirklich wegen der Sonne oder damit man dich nicht erkennt? Probably both. Just kidding. Nein, das ist wirklich Aber hey, ja, also weisst, ich meine, es ist ja because everywhere I go, I'm so famous. es ist so, aber darf ich ganz schnell einen Einschub machen da? Ich habe von gestern so einen entzückenden Moment gehabt. Somebody slid into my DMs bei Hey Pretty. Und da komme ich im Fall eine Nachricht über. Und da schreibt eine und sagt einfach irgendwie so, hey, ich habe dich vorher gesehen im Tram, wir sind im gleichen Tram gewesen und du hast ein schönes Sommerkleid angehabt, in so einem mega lässigen Blau-Violett. Wie nennt man diese Farbe? Und ich habe einfach gedacht, ich bin so blöd, wieso bin ich mit den Jeans und der Jacke raus? Weil das Kleid ist dir so super gestanden und ich habe einfach gefunden, das sollte man dir sagen. Und ich so, dann habe ich zurückgeschrieben und ich so, geht's eigentlich noch? Ich liebe nichts mehr, als in der Wildnis gespottet zu werden und vor allem, wenn jemand mich noch mit Liebe und Kompliment überschüttet. Aber ich habe gesagt, das nächste Mal bitte anhauen. Und es gilt auch da wieder, wir haben auch schon so Räubergeschichten erzählt, wenn ihr uns seht, in der Wildnis, wirklich auch in der Fanzone, wir haben einfach wirklich, also ich rede jetzt wirklich für uns beide, du hast es auch gern, oder? Oh, Ja, grundsätzlich schon, aber ich muss Disclaimer, ich werde nicht so, also weißt, wenn man dich sieht, du siehst so approachable aus, wenn man dich sieht. Ich sehe nicht approachable das aus. stimmt nicht, wenn ich allein unterwegs bin, habe ich immer so ein bisschen Resting Bitch Face und ich Ah. finde irgendwie so, wieso kommt das Tram nicht? Also ich sehe absolut nicht approachable aus. Oh, okay. Und weißt du was? Ich kann jetzt gerade wählen, weißt du, nein, aber weißt du, es hat vielleicht ein bisschen etwas. Es könnte tatsächlich sein, dass ich mich nicht wirklich traue. Und, also ich finde, ich bin innerlich immer mega approachable, auch wenn ich hässig reinschaue, weil das Tram nicht kommt. Also haut mich an. Und ich habe mega Freude am Kompliment. Weil ich Ja. habe das Kleid angehabt und ich bin mir nicht sicher gewesen. Ich habe gefunden, die Farbe ist geil, aber der Schnitt ist ein bisschen bünz. Aber jetzt werde ich es die ganze Zeit anlegen, wegen der Selin. Habe Freude. Und ja, ich bin eingebildet. Und ja, es braucht nicht viel. Man muss einfach sagen, dass ich eine Flotte bin oder eine glatte oder eine gescheite oder eine hübsche und dann nachher hast du alles von mir. Ich kann jetzt wirklich, soll ich meine Bankdaten Maybe noch you schnell... should talk to your therapist about that. Maybe I should. Das ist wirklich so. Aber eben, hey, apropos Therapists. Also, ich habe jetzt recht viel Zeit gehabt, die letzten 2 Wochen. Ich bin sehr, also ich glaube, meine Bildschirmzeit ist pro Tag, glaube ich, etwa 11 Stunden gewesen, weil ich da ja noch am Genesen bin. Und ich habe Am I the Asshole-Geschichte. Es hat natürlich wieder, ich bin ganz tief hineingefallen im Fall in das Reddit rein. Und es hat also ziemlich viel wie weirde und wilde Shit unterwegs. Aber ich habe eine Story gefunden, wo ich mich so identifizieren damit. Und Okay. es geht um Office-Kultur. Es geht ums Büro. Ist gut. Okay. Sind ihr parat? Also, ich muss ein bisschen ausholen. Jetzt kommt wieder die Märli-Stunde mit der Steffi. Das heutige Am I the Asshole habe ich gefunden auf Reddit in Amerika. Und der Titel ist «Bin ich das Arschloch, weil ich mich weigere, die Bürogeburtstage nicht mehr zu organisieren, weil mich alle ghostet, wenn sie zahlen sollten?» Okay. Gut, du weißt, Geld immer ein grosses Thema bei so Geschichten. Okay, also, und die Person, und ich habe nicht herausgefunden, ob es ein Mann oder eine Frau ist, aber ich glaube, Ehe, Frau. es ist sowieso eine Frau. Also, Also, Mann organisiert Geburtstag im Büro. Yes. Show me that man. Wirklich. Hey, Come on. schreibt uns. Anyway, also die Person, ich sage jetzt mal die Nein. Person, Mhm. schreibt Folgendes. Also sie schreibt, ich arbeite in einem mittelgroßen Büro, wo die meisten sowohl Homeoffice wie auch vor Ort arbeiten. Und vor ein paar Jahren habe ich für das Arbeitsgespendli eine lustige Geburtstagskarte gebastelt und seit dort bin ich einfach the birthday person bei uns im Geschäft. Das HR hat es natürlich geliebt, weil es nach Bürokultur ausgesehen hat und die Vorgesetzten haben es geliebt, weil sie nichts haben müssen dran denken. Und im Allgemeinen haben einfach alle immer abgenickt und mitgemacht bei diesen Bürogeschenken, oder? Also die Routine ist dann zu einem monatlichen Hustle geworden von meiner Seite, weil ich von 20 Leuten immer so 5 oder 10 Franken haben müssen eintreiben, um einen Kuchen zu bestellen. Ich habe eine Karte geschrieben und habe dann auch wirklich auch alle daran erinnert, zu unterschreiben. Also wirklich
totale Büromami, oder? Also, die schreibt dann weiter, in den meisten Monaten habe ich Hinterschied gemacht, weil immer so 3 bis 4 Leute vergessen haben, mir ihren Beitrag zu twinten. Oder so spät twintet haben, dass ich es dann im Jahr vergessen habe, wie schon der nächste Geburtstag war. Und dieses Jahr ist es eskaliert, mit vielen Abgängen im Team und dann haben wir wieder neue Leute gehabt und darum hat sich auch die Geburtstagsliste ständig geändert. Ich habe dann ein Excel-File gemacht mit allen Teamgeburtstagen und einen Gruppenchat, damit die Leute können wählen können, ob sie bei dem Geschenk dabei sein wollen oder nicht. Also das hat also nur 2 Antworten gegeben. Ja oder nein. Also die schreibt dann weiter. Was aber tatsächlich passiert ist, ist, dass ich dann 13 verschiedene Versionen von «vielleicht» bekommen habe mit «frag mich nächste Woche nochmal» oder «ich habe das Portemonnaie nicht da». Einfach mega mühsam. Und darum habe ich vor 2 Wochen eine neue Regel eingeführt. Wenn das Geld bis am Mittag vor dem Tag, wo das Geschenk überreicht wird, wenn das nicht überwiesen ist, dann ist dein Name von der Liste gestrichen und dein Name ist auch nicht auf der Karte für die Person, oder? Und eben, der Zahltag ist dann gekommen und 6 Leute haben immer noch nicht gezahlt gehabt. Also dann habe ich die Torte, die ich bestellt habe, abbestellt und ein kleines Geschenk besorgt. Und die Office-Party, also offensichtlich hat es auch dann wirklich jedes Mal beim Bürogeburtstag auch eine kleine Party gegeben mit dieser Torte. Die Office-Party war aber ganz normal gewesen, aber nachher hat ein Vorgesetzter mich angemeldet, dass ich die Differenz hätte zahlen sollen, um den Teamgeist nicht zu untergraben. Und dass 2 von den Mitarbeitern nachher gekommen sind und mir gesagt haben, dass ich sie auflaufen lassen habe, weil ich ihre Namen nicht auf die Karte geschrieben habe. Und die haben immer gefunden, ja, sonst zahle ich ja auch immer pünktlich, nur wegen dem nicht. Und es ist im Fall wirklich noch so weitergegangen. Und es ist irgendwie so eine Person, die findet so, ja, aber weißt du, so, es ist einfach, also, ich glaube, ich kann aufhören reden, oder? Als ich das gelesen habe. Also, natürlich, 95% der Leute sagen, not the asshole. Aber, Jenny, wirklich? Das ist dein Dank, wenn du einfach Girlbossing too close to the sun, oder? Wirklich? Es ist wirklich einfach, weißt du machst einmal etwas Nettes. Das ist so Peak-Office-Kultur, oder? Du Wirklich? machst einmal etwas Nettes und dann bist du einfach der Böhli-Mann für alle Zeiten. Nein, not the asshole. Next. Nein. Oh. Und vor allem, sorry, ein Team mit etwa 20 Leuten, da hat wirklich, also ja, jeden Monat haben wahrscheinlich mehrere Geburtstage. Ja, Oder ich so weiss im nicht, Schnitt. also da können wir nachher schreiben, Jenny, you are the asshole. Ich finde grundsätzlich, behalt deinen scheiß Geburtstag einfach daheim. I don't care. Wirklich. Also, ich verstehe es noch beim Immediate Team von mir aus, wenn es nicht aber diese Immediate Team sind nicht 20 Leute. Das Eben. cannot be. Diese Immediate Team sind vielleicht 5, max. Ja. Oder? Und, hey, nein, sorry. Also, weißt du, ich will mich auch nicht jeden Monat einfach an so einem blöden Office-Geburtstag rumstehen. Und das ist wirklich meine Definition of hell. Es ist wirklich so, also weißt du, wenn du dann wirklich, weißt du, so, ich überlege mir jetzt. Also, nein, jetzt vom Büro zu oder I'm sorry, aber das ist wohl das. Sorry. Aber nein, aber es ist, weißt du, so, eben, für mich ist es wirklich so, ich habe mich sehr angesprochen gefühlt, weil ich habe jetzt wirklich, ich bin jetzt seit 20 Jahren selbstständig und mehr oder weniger immer in so einem Homeoffice und es klingt so, ich bin viel allein. Also wirklich keine Spitze dann Kugelleute. Aber nein, aber ich, eben, Wo steht ja, dass sie immer angesprochen wird im Trab? Wie ist allein? Oh mein Gott! Nein, aber so Büro-Situations habe ich jetzt während 5 Jahren gehabt, habe ich irgendwie einen Teilzeitjob gehabt und ich bin beim Globus gewesen und bin dort irgendwie so einmal pro Woche im Büro gewesen. Und den ganzen Rest habe ich einfach von daheim aus als Texterin gemacht. Und schon dort, das ist irgendwie eine ähnliche Situation gewesen, weisst, ich bin so selten im Büro gewesen, eigentlich, weisst, irgendwie. Und dann hat es immer, ich weiss, es hat so eine offizielle Geburtstagsliste gegeben, die aber vom Geschäft ausgeführt worden ist. Weisst du, wirklich dann irgendjemand halt, die Vorgesetzte hat das müssen machen, wo unsere liebe Ja, das Person ist da schon vom Reddit. HR-Job. Aber ja, das ist wirklich ein HR-Job, oder? Und das ist offiziell gewesen. Und irgendwann einmal haben sie das abgeschafft und dann haben aber alle gefunden, nein, das ist gemein. Und dann haben sie gefunden, das organisieren wir privat und es ist genau so eskaliert, oder? Und ich habe dann zum Beispiel, also ich finde, wir sind in der Schweiz, es ist natürlich schon so, ich habe dann mit denen, weisst du, irgendwie so einmal pro Woche ins Büro gehen, ist jedes Mal, wenn mir ein Mail kommt, ist irgendwie so, oh, mit Nadja hat Geburtstag, habe ich immer 10 Stutz twintet, weil ich finde so, 5 finde ich so recht knauserig. Hey, und dann habe ich im Fall wirklich mindestens irgendwie so 10, ich würde sagen, bei 10 Leuten, wenn nicht 15, habe ich das Geld irgendwie twintet und so und ich bin auf der Karte gewesen, alles easy. Aber als ich Geburtstag hatte, war einfach Crickets gewesen. Sie haben einfach meinen Geburtstag vergessen und ich habe keine Karte bekommen, nichts. Und dann habe ich bin halt Steffi, habe natürlich nichts gesagt. Und es ist erst Monate später, hat ihnen jemand gesagt,
«Wann hast du Geburtstag?» Und ich so: «Im Oktober gehabt.» Und dann sie so: «Ah, du hast gar kein Geschenk bekommen.» Und dann ich so: «Hey, nein, es ist jetzt im Fall mega awkward.» Und hat sie wirklich so Monate später so mega peinlich mir noch eine Karte überreicht. Ich so und es ist so mühsam. Und ich bin bei dir, Jenny, dass ich finde, ganz ehrlich, der Geburtstag hat eigentlich nichts verloren im Geschäft, oder? Ich weiss nicht, wenn du irgendwie findest also weißt du, was ja so amigs so ein bisschen Mode ist, dass du dann irgendwie findest: «Hey, ich bringe irgendwie Gipfeli mit, weil ich Geburtstag habe» oder so. Ja, Ich das meine, finde ich im Fall ja, aber auch why das not? Cute, ja. von mir aus, oder? Aber, ich Oder weiss hey, warte, ich habe im Fall noch einen Einschub. Mein Mann arbeitet in einer relativ grossen internationalen Firma und die lösen das Problem recht gut. An deinem Geburtstag hast du frei. das ist Da eben bist du der gar Genius Move. Also, ich muss aber okay. schnell sagen, ich bin eben eigentlich in der Regel an meinem Geburtstag nicht am Arbeiten. Okay, man kann es ja wirklich so Ja. organisieren, aber es ist ein offizieller Freitag und dann kannst du das alles umgehen, weil du bist einfach gar nicht dort und dann interessiert es nicht, aber das heißt einfach, der Ja, Nick hat frei. ja, ich finde auch irgendwie Mega. Nein, aber die Person ich habe einfach schon manchmal auch dann irgendwie jede 10 Stutz. Ich weiss auch nicht. Und dann wieder irgend so also, ich meine, ich bin ja auch hure schlecht. Ich bin ja so Abschiedsgeschenke und so. Also, weißt, ich bin ja wirklich dann that asshole, wo wirklich irgendwie findet: «Sorry, mit dieser Person habe ich in 4 Jahren einmal geredet. Ich muss nicht auf dieser Karte stehen.» I know this. Und ich muss mich jetzt outen und es wird wahrscheinlich wenige überraschen, aber ich bin eben ich bin die Birthday Person und ich bin das auch in meinem Freundeskreis. Und es ist, weißt du, so, darum kann ich da mega mitfühlen, weil es ist wirklich so, also ich neige auch dazu, dass ich immer die bin, wo alles organisiert. Also, und ich mache es aber auch gern. Willst du meinen Geburtstag organisieren, Steffi? Ja, please. Ja, jetzt wirst du endlich 40, jetzt machen wir ein grosses Fest. Natürlich, nicht wie viel. Also, eigentlich will ich 37. Es ist schon so. Nein, komm, wir tun ein bisschen vorverschieben. Nein, aber also jetzt eben die Bürogeburtstagssache, also mein abschließendes Ja. Fazit ist, hört auf damit. Ich finde wirklich, den Geburtstag muss man im Geschäft nicht feiern. Wie du gesagt hast, so im engen Team, wenn jemand droppt, irgendwie so, «Was, du hast heute Geburtstag?» Hey, mega cool. Aber nein, einfach nein, es ist schon mühsam genug. Ja. Ja, Weißt du, es ist nur noch schlimmer. was? Wir haben, glaube ich, noch nie über das Wichteln geredet, gell? Wichteln, finde ich. Warte, das ist jetzt einer, wo ich das mitbekommen habe. Wichteln gehabt. Nicht. Mal in einem «Am I the Asshole» so Stimmt. Wir haben im Büro Wichteln. Ich finde Wichteln auch so scheiße. So scheiße. ja, also weißt du, wenn die Regeln ich weiss nicht, wenn die Mhm. Regeln klar sind und du die Leute auch kennst und du weißt, du kannst ihnen wirklich etwas schenken, wo sie Freude haben dran, dann finde ich das cool. Und sonst just don't. Wir haben alle viel zu tun im Alltag, habe ich das Gefühl. Und ich habe wirklich das Gefühl, organisieren ist ein grosser Teil von meinem Leben. Und dann, weißt du, wenn du dann also nein, Excel-Tabellen musst führen fast, weißt du, irgendwie so, nein, das ist Nein, anstrengend. nein. Nein, und ich meine, unser Planet, ja, brennt ja eh schon und dann müssen wir auch nicht noch mehr Schrott kaufen, wo jemand anderes einfach fortrührt, oder? Es ist wirklich so. Ja, ich wirklich, also Okay, also das ist die das Mutter Motto vom sagt, heutigen Amen, nein, du es hast eures Votum gesprochen. ja, und wir sind einfach Stinkstiefel heute, offensichtlich. Es ist wirklich so, die Steffi und Jenny finden wie so: «Nein, so 'n Scheiß machen wir nicht.» Aber ja. Ja, also ich sehe es schon, ich werde wahrscheinlich dann, wir haben eben auch schon ein paar gesagt, vom Geschäft, dass sie ab und zu hören. Hoi. So. Also ich will vielleicht dann, nach dem Release-Datum E-Mails auf meine Geschäfts-E-Mail haben. Ja, vielleicht einfach so: «Guys, Disclaimer.» Ja, aber ich meine, es sollte nicht als Überraschung kommen. Weil ich meine, grundsätzlich: «Hast du mich am letzten Apéro gesehen?» «No, you did not.» Oder: «Wie oft siehst du mich in der Mensa?» «Very rarely.» Okay. Gut, also ja, dann ist es nicht 'n Riesenschock. Also, von dem her finde ich total legitim. Nicht. Oh gut, oh, sorry, mein ganzes Konstrukt wackelt die ganze Zeit. Ich glaube, es ist Dachterrassenparty da oben. Nein, das sind die Beats. Ja, es ist wirklich so. Also, es hat einmal geläutet in der Zwischenzeit. Aber ich darf nicht singen. Nein, du darfst nicht singen, du darfst auch nicht Boomboxen. Es ist einfach irgendwie verboten. Weil ich habe den verdammten Song immer noch im Kopf. Und es ist jetzt 'ne halbe Stunde her. Wirklich. Aber es ist das deutsche Pendant von La Gasolina. Was? Kennst du noch der absolute Ja, Latino-Klassiker? Ja, Gasolina, wir Ja. machen es jetzt Weißt du, das nicht. deutsche Pendant dazu? Was? Oh, oh, hübsches Ding, Ding. Ja. Ah, der ist sorry?
Ja, ich will jetzt einfach den habe ich gern. Gell? Das ist schon aber man darf schon sagen, es ist das deutsche Pendant zu Gasolina, oder? Also, das finde ich jetzt grade ein bisschen hart für den Peter Fox, aber ja, auf eine Art schon. Hat ein bisschen etwas. Weil es ist schon einfach catchy. Also, es sind dann schon Es gerade ist alle so ein bisschen am very catchy. Es ist schon so. Also, oh, müssen wir uns jetzt irgendwie entscheiden, mit was für einem Ohrwurm, dass wir nachher uns verabschieden? Weisst du, irgendwie so, weil wir werden ein paar Leute hässig machen, ich weiss es. Oder schau, ich bin grundsätzlich ihr könnt uns danken, dass es nicht Göllen ist. absolut, das unterschreibe ich zu 100%. Thank you. There you go. Immer relativieren. Ja, aber bevor wir aufhängen und wir euch mit einem Ohrwurm entlöhnen, wir haben noch etwas, das musst du gehört haben. Und zwar, es ist ja nicht shameless Self-Promotion, weil ich mache es ja für die Steffi. Nein, die Steffi hat einen sehr grossartigen Service Public gemacht für alle, die Zöliakie betroffen sind oder jemanden in ihrem Umfeld haben, der Zöliakie betroffen ist. Steffi hat nämlich ein Best of Gluten-Free in Zurich gemacht. Danke vielmals. Ich habe schon wieder vergessen, dass wir noch Promo machen. Ich habe natürlich jetzt gerade mega Freude. Aber it's true und ich habe wirklich eine Woche lang, also nochmal Background, für die es nicht wissen, es gibt etwa 1% der Leute, sagt, wir haben Zöliakie. Das ist eine Autoimmunkrankheit, wo man kein Gluten essen darf. Und der Zufall hat es so wählen. Jenny und ich haben uns nicht so kennengelernt, aber es hat uns natürlich schon auch verbunden, wo wir uns kennengelernt haben. Ich so, was? Du hast Zöliakie, weil es gibt Oh es mein wirklich nicht so viel. Oh mein Gott, Besties! Aber es ist eben, es macht wirklich das Auswärtsessen recht mühsam. Und ich habe das, ja, ich habe mich ja vor irgendwie 3 Jahren durch Paris durchgefressen während einem Monat, weil es einfach in Paris wahnsinnig viele glutenfreie Bäckereien und Restaurants gibt. Und habe einen Blogbeitrag gemacht und das ist nach wie vor einer meiner bestgelesenen Beiträge, die ich habe auf Hey Pretty. Und dann hat recht viele Leute geschrieben und ich habe dann immer gefunden, irgendwie so, ja, also ich würde das gerne für Zürich machen, aber es hat einfach zu wenig. Du kannst nicht einen Blogbeitrag machen mit irgendwie drei Lokalen. Hey, gibt's ein volles glutenfreies Sandwich? Wir sind schon so verzweifelt, dass ich sage, irgendwie so, beim einen Bellcafé am Bellevue hat es ein glutenfreies Sandwich. Anyway, danke Jenny, ich habe wirklich, letzte Woche habe ich den dann aufgeschaltet und ich bin wirklich, es ist recht viel Arbeit, weil ich muss dann immer, weißt, schauen, ich muss angehen, ich muss irgendwie Fotos machen und ich muss awkwardly den Leuten sagen, darf ich Fotos machen, weil ich bin Bloggerin und so und sie kommen nicht raus. Aber auf jeden Fall haben wir jetzt einen Blogbeitrag, glutenfrei in Zürich und es hat eben im letzten halben Jahr, völlig absurd, ich hatte ein bisschen einen Boom gegeben. Es sind wirklich irgendwie gerade 2, 3 Sachen neu aufgegangen hier in Zürich. Und dann habe ich endlich einen Grund gehabt. Ich gesagt, jetzt hat es genug, dass wir wirklich ein paar Tipps durchgeben können. Und ich finde, er ist les geworden. Und weil Zöliakie, Zöliaktoren, Zöliakteten, wir sind eine Gemeinschaft. Es ist wirklich, du musst dich miteinander connecten, weil es sind eben so Geheimtipps, die du musst irgendwie teilen. Und wir haben verschiedene Apps, die wir alle nutzen. Und auch Ui, dort. Wie? haben wir das? Also, tust du nicht mit Find Me Gluten-Free und der Guide Celiac und so? Hey, ich mache im Fall nichts ohne, also, nein, es ist jetzt im Fall, sorry, ist jetzt ein bisschen awkward, aber es ist jetzt nicht irgendwie zum Werbespot zu machen, aber wenn du willst, nein, jetzt essen, Find Me Gluten-Free ist wirklich, also ich könnte ohne nicht, also vor allem beim Nein, ich Reisen. habe keine App und ich kenne ausser dir auch niemanden, der Zöliakie hat. Ist das, nein, aber, nein, das Also ist eine ja so Freundin von mir, die normal. schaut, dass sie kein Gluten isst, weil sie es nicht gut verträgt, aber sie hat keine Zöliakie. Okay, Obwohl, nein, also, okay, ihre Mami hat Zöliakie. alright. Strictly speaking kenne ich noch mal jemand anderen, aber mit ihr habe ich habe keinen Kontakt mit ihrer Mami. Ja, Ich kann. kenne niemanden sonst, der Zöliakie hat. Okay, nein, also ich kenne schon mehrere. Und eben bei mir gemeinerweise auch meine Schwester, oder es kann ja wirklich vererbt sein. Und also auf jeden Fall habe ich Freude und ich könnte das wirklich anschauen auf Hey Pretty und auch bei mir auf Instagram und das auch teilen, weil es hat ein paar wirklich neue, coole Locations gegeben, wo man wirklich sehr, sehr sicher kann glutenfrei essen. Und es hat auch dort viele Restaurants drin, wo man auch mit Zöliakie recht safe kann essen kann. Und das ist wirklich eine Diskussion innerhalb, also bei den Zöliakie-Betroffenen. Wo ist dein persönliches Risk-Level? Weißt du, wie fest reagierst, wenn du glutiniert wirst? Und das ist eben, die Herausforderung ist wirklich das Aber Kreuz. da haben wir ja gerade im letzten Sensor, das ist das Heftli vom Zöliakieverein der Schweiz, haben wir ja gerade gelernt, dass Cross-Kontaminierungen für Glutenallergiker, das ist nochmal etwas anderes als Zöliakie-Betroffene, dass Mhm. Cross-Kontaminierung auswärts für Menschen mit Zöliakie nicht so krass ist, wie man das bislang angenommen hat. Ja,
Und das ist wirklich eigentlich eine angenehme Nachricht, Ja. weil eben, wir müssen ein bisschen ausholen und ich weiss, es ist ein Nischenthema, aber ein gutes Beispiel ist, dass Leute mit Zöliakie, wenn du sagst, du kannst eigentlich nie ein Pommes frites bestellen, weil du musst immer fragen, wenn es frittiert ist, weisst du, so quasi, haben die das in einem eigenen Öl oder tun die auch andere Sachen dort frittieren? Das Genau. heisst, wenn im gleichen Öl Chicken Nuggets frittiert werden, darfst du das eigentlich mit der Zöliakie nicht essen, weil das ist dann quasi das Öl verunreinigt oder es hat Brösmeli drin, haben wir immer gemeint. Und es hat eben es hat dann eine Studie gegeben, wo sie das wirklich getestet haben und sie haben wirklich festgestellt, dass das wirklich nicht messbar sei, auch wenn im gleichen Öl irgendwelche panierten Sachen mit irgendwie Weizenpanaden drin sind. Und das ist noch erfreulich, dass wir nicht ganz so hysterisch sein müssen. Ja. Aber es ist ein Fakt, dass Jenny und ich, wenn wir, eben, wo wir sind Tacos essen im El Luchador, haben wir auch, weißt du, wie so quasi es steht auf der Karte, was glutenfrei ist, aber wir sind nicht in die Küche gerannt und haben gesagt, hey, haben die frische Brettchen genommen, bla bla bla, sondern wir haben denen das einfach geglaubt und ich habe nicht reagiert, also ist es safe gewesen. Und das ist eben so ein bisschen das Level. Asymptomatisch, ich reagiere eh nicht auf dem. Das ist eben ja, und das ist eben der Unterschied. Jenny würde es gar nicht merken und bei mir ist es wirklich so, dass wenn ich glutiniert wird, wie man das so schön sagt, also zum Beispiel, wenn jemand normale Sojasauce genommen hat statt die glutenfreie oder so, dann reagiere ich darauf und dann habe ich wirklich dann Übelkeit und ich muss erbrechen und habe Magenkrämpfe. Das ist wirklich nicht lässig und vor allem wirklich meistens über Tage. Darum ist für mich Auswärtsessen immer wirklich auch so ein bisschen mit Nervosität verbunden. Und was alle Zöliakie-Betroffenen wirklich auch haben, ist, wenn du etwas isst, ein Brot, was sagen, das ist glutenfreies Brot und dann nimmst du einen Biss und es ist zu fein, dann habe ich wirklich, weißt, so, dann stellst du dir wie so gerade etwas ab, dann findest du, hey, das kann nicht sein, das kann nicht glutenfrei sein. Dann wirklich kannst du es wie gar nicht geniessen, wenn es mega fein ist. Also, Das stimmt. Ja. anyway, ja, das ist jetzt ja. Schau, ich finde, das ist immer gut, es muss mehr Awareness-Arbeit für so Themen gemacht werden. Das ist unser Beitrag an die Integration. Und da musst du mich im Fall erinnern, ich muss das mitbringen oder ein Sample mitbringen. Weil ich ja völlig asymptomatisch bin, habe ich jetzt letztes Mal das kontrollieren lassen von meinem Arzt. Und er hat dann schon gesagt, Frau Otter, also Sie müssen da dann schon nicht so ein bisschen, besser schauen oder so. Und ich so, okay, sure. Und er hat jetzt, mein Gastroenterolog hat ein glutenfreies Müsli rausgebracht und es ist im Fall noch recht lecker. So Also, mit er hat ein Müsli, Ja. Er hat ein Müsli rausgebracht mit irgendwie so einer Wurzel, die mega super Ballaststoff, Fiber King ist und Okay. mit Kastanien und es ist wirklich fein. Ich muss dir ein Sample mitbringen. Please do, Das ist fände ich wirklich ein lässig. gutes Produkt. Und ja, also falls jemand von euch hat Zöliakie hat, wir können uns winken an der Zöliakie-Tagung. Stimmt, wir haben das jetzt gerade abgemacht. Shit, I did buy. Jenny und ich haben jetzt gerade diese Woche haben wir noch unsere Tickets gekauft für die Vereinsversammlung am 20. Juni in Zürich. Und dort hat es auch so einen kleinen Markt, gell, wo wir dann nachher können Sachen testen und essen. Also eben, unter den Zöliakie-Homies, falls ihr uns dort seht, und ich habe ein schönes Kleid an, I'm kidding, sagt Hoi, mir hat mega Freude. Könntest du nicht irgendwie noch so einen Influencer-Deal klar machen für uns, Steffi? Das wäre eben eigentlich schon Wir nice. können auch einen Live-Podcast machen von dieser Tagung. Die ist eh lame. Das Sorry. ist, ja, das ist Die wirklich, sind das der ist coolste Shit, der dieser Tagung passieren könnte. Okay, also wir gehen uns Aufleitung aufführen dort und dann werden sie uns sowieso einfach gerade einen Vertrag anbieten, oder? Ja gut, also weißt du, ich freue mich, also wenn jemand von Share dort ist, möchte ich Ihnen schon einfach gerne sagen, wie absolut hässlich ihr das Brot ist. Ja, es ist schon so. Ich habe letztens wieder Pita-Brötchen gekauft in Deutschland und sie sind einfach verbrochen. Du hast es füllen und es ist einfach so, einfach verbrochen. Es ist so grusig. Es ist wirklich einfach, weißt du nicht, wie so crumbly, cakey Make-up. Ja, ja. Also, und mit dieser doch, wir schauen, jetzt machen wir beide ein bisschen Sad Face und ja, aber es gibt auch Lichtblick. Also nicht mit Influencer, die mit Share. Ja, okay. Also, wir legen das jetzt wirklich so auf den Tisch. Und ich gehe jetzt schauen auf dieser Dachterrasse, was läuft. Ich höre den Boss. Ich weiss, dass da oben. Nein, es ist alles gut. Ich bleibe jetzt einfach schön auf meinem Sofa und tue der Korea Grandma tue ich Mach, schauen, was sie alles unternimmt. Ist gut. schau Korean Grammar. So Und gut. wir schauen uns nächste Woche wieder. Hey, in einer Woche ist es wieder so weit. Tschüss zusammen. Tschüss zusammen. Bye.